Vielleicht werde ich niemals aufhören, Liebeslieder über weiße Bohnen zu schreiben. Und da vielen von euch meine tomatige Riesenbohnenpfanne neulich so gut geschmeckt hat, dachte ich, ich teile nochmal die grüne Variante mit euch. Dafür lassen wir erstmal Zwiebeln und Knoblauch in der Pfanne etwas glasig werden, geben dann Zucchini, Erbsen, Spinat und ein paar Gewürze dazu. Die genauen Zutaten findet ihr natürlich unter dem Video oder auf meinem Blog. Bei geschlossenem Deckel darf der Spinat erstmal zusammenfallen und wird dann ergänzt um Cashewkerne und ein bisschen Wasser. Zusammen mit frischer Petersilie und Hefeflocken wird das Ganze jetzt zu einer homogenen Masse püriert und wandert anschließend wieder zurück in die Pfanne, aus der sie gekommen ist, wo sie dann endlich auf die weißen Bohnen trifft. Ich zupfe hier noch ein bisschen veganen Mozzarella auseinander und lasse den noch mal ein bisschen schmelzen. In der Zwischenzeit wird noch ein bisschen Brot angeröstet und dann können wir es uns auch schon garniert mit Sesam und Chili schmecken lassen. Viele weitere leckere und vegane Gerichte findest du in meinem Feed.